So, moin liebe Angelfreunde. War ein bisschen ruhig. Aber ich habe es mal wieder rausgeschafft. Und die erste Nacht war ruhig. Ja, zweite Nacht auch. Dann habe ich nochmal einen neuen Spot gesucht. Den Fisch in dem Bereich gesehen. Ja, Ruder rausgelegt. Keine 10 Minuten später lief die Ruder ab. Nicht der größte, aber ist ja egal. Schöner Fisch, schöner Schuppi. Ich hoffe, geht jetzt besser weiter. Und ja, mal gucken, was noch so geht. Ich halte euch auf jeden Fall auf dem Laufenden. Läuft auf jeden Fall.